Das Buch der Bilder von Rainer Maria Rilke. Karl der XII. Von Schweden reitet in der Ukraine. Könige in Legenden sind wie Berge im Abend, blenden jeden, zu dem sie sich wenden. Die Gürtel um ihre Lenden und die lastenden Mantelenden sind Länder und Leben wert. Mit den reich gekleideten Händen geht schlank und nackt das Schwert. Ein junger König aus Norden war in der Ukraine geschlagen. Der hasste Frühling und Frauenhaar und die Harfen und was sie sagen. Der ritt auf einem grauen Pferd, sein Auge schaute grau und hatte niemals Glanz begehrt zu Füßen einer Frau. Keine war seinem Blicke blond, keine hat küssen ihn gekonnt, und wenn er zornig war, so riss er einen Perlenmond aus wunderschönem Haar. Und wenn ihn Trauer überkam, so machte er ein Mädchen zahm und forschte, wessen Ring sie nahm und wem sie ihren bot und hetzte ihr den Bräutigam mit 100 Hunden tot. Und er verließ sein graues Land, das ohne Stimme war, und ritt in einen Widerstand und kämpfte um Gefahr, bis ihn das Wunder überwand. Wie träumend ging ihm seine Hand von Eisenband zu Eisenband und war kein Schwert darin. Er war zum Schauen aufgewacht. Es schmeichelte die schöne Schlacht um seinen Eigensinn. Er saß zu Pferde. Ihm entging keine Gebärde rings. Auf Silber sprach jetzt Ring zu Ring, und Stimme war in jedem Ding. Und wie in vielen Glocken hing die Seele jedes Dings. Und auch der Wind war anders groß, der in die Fahnen sprang. Schlank wie ein Panther, atemlos und taumelnd vom Trompetenstoß, der lachend mit ihm rang. Und manchmal griff der Wind hinab, da ging ein Blutender, ein Knab, welcher die Trommel schlug. Er trug sie immer auf und ab und trug sie wie sein Herz ins Grab vor seinem toten Zug. Da wurde mancher Berg geballt, als wär die Erde noch nicht alt, und baute sich erst auf. Bald stand das Eisen wie Basalt, bald schwankte wie ein Abendwald mit breiter steigender Gestalt der groß bewegte Hauf. Es dampfte dumpf die Dunkelheit. Was dunkelte, war nicht die Zeit. Und alles wurde grau. Aber schon fiel ein neues Scheit. Und wieder ward die Flamme breit und festlich angefacht. Sie griffen an. In fremder Tracht ein Schwarm phantastischer Provinzen. Wie alles Eisen plötzlich lacht. Von einem silberlichten Prinzen erschimmerte die Abendschlacht. Die Fahnen flatterten wie Freuden, und alle hatten königlich in ihren Gesten ein Vergeuden. An fernen flammenden Gebäuden entzündeten die Sterne sich. Und Nacht war, und die Schlacht trat sachte zurück wie ein sehr müdes Meer, das viele fremde Tote brachte, und alle Toten waren schwer. Vorsichtig ging das graue Pferd, von großen Fäusten abgewehrt, durch Männer, welche fremd verstarben, und trat auf flaches, schwarzes Gras. Der auf dem grauen Pferde saß,
sah unten auf den feuchten Farben viel Silber wie zerschelltes Glas, sah Eisen welken, Helme trinken und Schwerter stehen in Panzernaht. Sterbende Hände sah er winken mit einem Fetzen von Brokat und sah es nicht und ritt dem Lärme der Feldschlacht nach, als ob er schwärme, mit seinen Wangen voller Wärme und mit den Augen von Verliebten.